Psalmen. Kapitel 140. Ein Psalm Davids, vorzusingen. Errette mich, Herr, von den bösen Menschen, behüte mich vor den frevelen Leuten, die Böses gedenken in ihrem Herzen und täglich Krieg erregen. Sie schärfen ihre Zunge wie eine Schlange, Otterngift ist unter ihren Lippen. Selah. Bewahre mich, Herr, vor der Hand der Gottlosen, behüte mich vor den frevelen Leuten, die meinen Gang bedenken und zustoßen. Die Hoffärtigen legen mir Stricke und breiten mir Seile aus zum Netz und stellen mir Fallen an den Weg. Selah. Ich aber sage zum Herrn, du bist mein Gott, Herr, vernimm die Stimme meines Flehens. Herr, Herr, meine starke Hilfe, du beschirmst mein Haupt zur Zeit des Streites. Herr, lass dem Gottlosen seine Begierden nicht, stärke seinen Mutwillen nicht, sie möchten sich des überheben. Selah. Das Unglück, davon meine Feinde ratschlagen, müsse auf ihren Kopf fallen. Er wird Strahlen über sie schütten, er wird sie mit Feuer tief in die Erde schlagen, dass sie nicht mehr aufstehen. Ein böses Maul wird kein Glück haben auf Erden, ein freveler, böser Mensch wird verjagt und gestürzt werden. Denn ich weiß, dass der Herr wird des Elenden Sache und der Armen Recht ausführen. Auch werden die Gerechten deinem Namen danken, und die Frommen werden vor deinem Angesicht bleiben.